Ich denke, Talent haben wir alle. Wir alle sind Menschen und alle Menschen sind natürlich super talentiert, wenn wir mit anderen Tieren oder anderen Lebewesen vergleichen. Aber Talentförderung, was bedeutet dann? Wenn wir schon Talent haben, dann wozu Talentförderung? Ist das wirklich so wichtig? Was verstehen Sie davon? Alle haben Kenntnisse, aber dann sollte diese Kenntnisse vielleicht richtig geformt werden. Das kann immer natürlich weiter vielleicht. Wenn jemand zeitlich fördert oder unterstützt, dann kann man vielleicht Ziele besser und schneller erreichen. Es gibt so viele Talenthunt oder Wettbewerbungen oder es gibt viele Akademien, Schulen und andere Institute, die helfen. Sie sagen das, ja, wir helfen bei Talentförderungen oder so. Alle können Cricket spielen, alle können Fußball spielen vielleicht. Sie können schon, aber wenn sie wenn man richtigen Training bekommt, dann kann man wunderbar vielleicht Tricks, kann man dann auch. Das ist natürlich hilfreich. Dann kann man vielleicht Nationalebene oder Internationalebene spielen oder richtig was Preise gewinnen. Wer will damit beginnen bitte? Über Talentförderung, ihre Erfahrung. Zum Beispiel, alle können Deutsch, aber wenn sie selbst versuchen, dann klingt das so, dass man im Dunkeln tappt. Im Dunkeln tappt man und kann man vielleicht auch schaffen, aber dann dauert das lange, vielleicht 5 Jahre. Und wenn man systematisch oder Unterstützung bekommt, dann kann man vielleicht in 6 Monaten oder in einem Jahr. Also da ist dann Unterstützung so wichtig. Und das gilt für alles. Nicht nur bei Sprachenlernen oder Fußball oder andere Trainings, aber ich denke, überall ist das wichtig. Wer will damit bitte beginnen? Bitte schon. Heutiges Thema ist ein bisschen anders und dann hat man Angst. Man sagt, oh mein Gott, weiß nicht, ob ich auch über das Thema sprechen kann. Das ist kein normales Thema. Aber schon, natürlich. Zum Beispiel, Sie sehen hier, die alle sind gleich, aber vielleicht eine Person sieht ein bisschen anders. Hier auch. Alle sehen vielleicht gleich, aber dann eine Person ist im Fokus. Wenn Sie richtigen Training bekommen, wenn Sie Unterstützung bekommen, dann sind Sie im Fokus. Dann wissen Sie, wie das eigentlich weiter gemacht werden könnte. Talent haben Sie, aber manchmal sind Sie nicht sicher. Und dann mit Training oder Unterstützung sind Sie dann sicher. Sie haben dann das Gefühl, dass ja, ich kann auch. Das ist doch kein Problem. So ist das dann wichtig. Will jemand über das Thema sprechen? Einige Freunde sind vielleicht auch noch. Nasir ist da und ja, andere. Shubham, Sally, Tanya. Sind Sie talentiert? Talentförderung bedeutet nicht, dass wir nur talentierte Menschen. Man sagt, talentiert bedeutet, jemand hat spezielle Begabung oder Qualitäten. Aber wir alle haben Qualität, wir alle sind talentiert. Und wenn wir auf etwas konzentrieren, das können wir verbessern, egal Sprache oder
was anderes. Okay, Axel will damit beginnen. Ja, Axel, bitte schon. Ja, Sir. Kann ich da? Ja, gerne. Sorry. Hallo. Guten Tag alles zusammen. Heute diskutieren wir über Talentförderung werden. Soweit ich weiß, im heutigen Szenario gibt es viele Leute, das kommen aus oder geboren mit Talent. Und in meiner Meinung, nach der Statik, meistens von den talentierten Leuten kommen aus Indien. Zum Beispiel Talent kann sein in Form von Musik, kann sein Sport, kann sein Spieler, kann sein gute Sprache auch. Oder können wir sagen in Form von Mechaniker. Wenn ich über meine Heimatland spreche, in Rajasthan gibt es viele Leute, die sehr talentiert aus anderen sind. Wir sehen bei Instagram, Facebook oder können wir sagen Ranu Mandal, die sehr gute Stimme. Aber in unserem Heimatland das Problem ist, dass alle man kann nicht Talent sehen vor dem persönlich. Der Grund ist sehr viele, ja, der Grund ist sehr viele. Zum Beispiel unser Bildungssystem, unsere Familien und ob wir Instagram, YouTube-Kanal oder viele Plattformen benutzen, ist das Wettbewerb sehr hoch im heutigen Szenario. Und kann ich sagen, in meiner Meinung, wenn wir unsere Talente Förderung ziehen wollen, so alles oder von den alle persönlichen, wir müssen viele Dinge lernen. Zum Beispiel können wir sagen Digital Marketing, Photoshop, Illustrator, Video Editing, viele. Der Grund ist bloß das Weiterbildung. Ja, vielen lieben Dank, Sir. Alles klar, da hast du recht. Und noch jemand? Junaid ist auch heute zum ersten Mal. Mohammed Saki, ja, herzlich willkommen. Ja, Freunde, noch jemand. Also, das ist eine Plattform, Freunde, wo Sie also sorgenlos, ohne Panik, ohne Angst über das Thema sprechen. Ja, bitte. Ja, hallo, guten Tag zusammen. Guten Tag. Wie geht es euch? Wunderbar. Hallo, Sir. Ja, ich bin ganz guter Dinge, weil ich mit einem getroffen habe. Und zwar haben wir so viele Leute hier. Ich weiß es nicht, wie viele, aber vielleicht 5. Also, wo wohnen Sie? Ja, ich wohne in Kanpur, UP, und ja, meine Bekanntschaft Mukesh hat mich hier eingeladen und ja, ich bin sehr froh mit allem, ja. Natürlich, wir sind auch dabei. Ja, froh, ja. Sie kennenzulernen. Ich habe so viele Mal für dich von Mukesh gehört und auch ich habe gehört, dass du sehr guter Lehrer bist. So, ja, das ist sehr, sehr glücklich. Und, ja. Also, ja, natürlich, wir versuchen hier jeden Tag, also wir haben Unterrichte auch, aber dann, ich bin der Meinung, dass nur Unterrichte helfen nicht. Man sollte jeden Tag eigentlich viel hören und viel sprechen. Nur dann. Hören, verbessern und üben, mehr zu mehr. Ja, das ist sehr genau. Gut und richtig vielleicht, ja. Ohne das Ich habe richtig schon getan und ich bereite mich auf die Prüfung des TER vor und ich habe selbst Deutsch gelernt, alle, und ja, ich habe meine Prüfung sehr bald und ich hatte gedacht, dass vielleicht ich ein bisschen auch über das Thema meine Meinung äußern, deswegen habe ich hier eingeladen und ja, meine Freundschaft, vielleicht Mukesh auch, ihr seit vielleicht einem Jahr lernt Deutsch und ja. Ja,
Seit einigen Tagen ist er jetzt bei mir. Ja, ich weiß es. Alles klar. Ich weiß es. Ja, das ist eine lange Geschichte, vielleicht darüber sprechen wir später. Ja, natürlich. Aber ja. Ja. Würden Sie auch über das Thema sprechen, also Talentförderung? Ist das so Ja. wichtig? Ja, was ist Ihre Meinung oder Erfahrung? Ja, können Sie noch einmal das Thema sagen? Talentförderung. Forderung, oh, Ja. okay. Ja. Das Thema ist vielleicht ganz anders und mittlerweile es ist ein bisschen auch aktuelles Thema vielleicht und Talent vielleicht, Talentforderung, das ist das Thema. Ich sehe in meinem Bildschirm jetzt. Ja, und ich denke, helfen zu jemandem ist eigentlich sehr, sehr wichtig und heutzutage, wenn helfen wir jemanden vielleicht, das ist natürlich, wir haben auch eine Gelegenheit, ein bisschen zu lernen, weil wir nicht alles kennen und wenn machen wir etwas vielleicht mittlerweile ich gebe hier ein bisschen meine Geschichte als Beispielweise. Ich erzähle hier, ich habe mit Mukesh getroffen, vielleicht es ist vorher, vielleicht 2 Jahren vorher, ja, ungefähr 2 Jahren. Und dann habe ich vielleicht mit ihm ein bisschen Deutsch gelernt und dann er nach Jaipur wieder fährt. Und ich bin hier alleine und meine Geschichte ist, ich komme aus armer Familie. Ich hatte nicht genug Geld, einen Lehrer zu bezahlen oder ein Institut zu bezahlen. So, ich war sehr, sehr neu in Deutsch zu lernen. Ich wusste nicht nur wie kann man eine Sprache lernen oder wie kann man mittlerweile die Ressourcen und alles. Ich weiß es überhaupt nicht. Das. Und natürlich dann wieder und wieder Schritt für Schritt habe ich ein bisschen Deutsch gelernt und mit Mukesh habe ich einen Lehrer, vielleicht er heißt Rahul. Wir haben mit ihm ein bisschen Deutsch gelernt, normalerweise ein Monat. Und dann wissen wir, er ist auch A1 oder A2 und er lehrt uns natürlich B1, vielleicht A2, ja. So, wenn frage ich ein bisschen mit ihm, er sagt, das ist vielleicht gehört zu E1, C1 oder C2. Und ich bin ein bisschen traurig dann, weil ich nicht meine Gebühren bezahlt könnte. So, ich war ein bisschen auch, ich fühle mich schade und das habe ich dann gesagt, meine Frage zu antworten. Er hat mir gesagt, nein, das gehört C1 oder C2, das ist nicht A1. So, Da braucht man Talent, also Förderung. Ja, ich weiß es. So, insgesamt möchte ich sagen, dass wenn wir mit jemandem ein bisschen sprechen oder lernen oder üben oder wir sehen, dass jemanden versuchen, etwas zu tun. Wir müssen auf jeden Fall helfen. Und dann lernen wir auch etwas. Das ist meine Meinung. Natürlich. Und wenn machen wir auch und jemanden helfen uns, dann haben wir auch ein bisschen Gelegenheit zu lernen. So miteinander können wir helfen und lernen. Und beiden können lernen, wenn eine Forderung vielleicht mittlerweile ein Mann hat etwas zu tun und wir helfen und wir helfen uns und wir helfen ihm auch. Dann können wir ein bisschen Gelegenheit hier, dass wie der Prozess läuft. Das ist auch sehr, sehr wichtig. Und insgesamt, ja, können wir lernen. Wir haben manche Zeit haben wir ein bisschen mittlerweile haben wir
vielleicht, wenn habe ich Mathematisch gelernt. So, zuerst hatte ich keine Ahnung, wie kann man das machen. Okay, und dann mein Lehrer hat mir gesagt, ich helfe dir. Er hat mir geholfen und er hat auch so viele Dinge gelernt. So, am Ende hat er gesagt, dass wenn helfen wir mit jemandem, dann vielleicht können wir auch lernen. Natürlich. Und ja, und vielleicht du siehst auch, dass wenn du hilfst mit jemandem, mittlerweile eine Student oder Studentinnen, dann in mancher Zeit du realisierst, dass du kannst auch lernen. Natürlich, Das das ist- realisiere ja. ich jeden Tag. Das, Ja, ja. Ich lerne jeden Das ist Tag ganz von meinen wichtig. Freunden, Kollegen. Das ist Ja, so ja. richtig, genau. Ja, und und die Hauptsache ist, dass wenn du mit jemandem lernst oder wenn du hilfst, dann du musst nicht auf jeden Fall beurteilen. Das ist sehr, sehr Wahnsinn und vielleicht schrecklich, widerlich und unglaublich. Du musst nicht auf jeden Fall beurteilen. Wenn du Genau. beurteilst mit jemandem, darüber du äußerst deine Meinung und du beurteilst, dann was passiert ist, andere Person demotiviert ist Genau, und richtig. sie fühlt sich, oh, vielleicht ich mache nicht genug und richtig und er denkt, ich habe nicht richtig gut getan vielleicht. Ja, Dann und- manchmal die Leute verlassen das Dinge zu tun. Genau, Das sie ist denken, vielleicht dass ich kann passiert. das nicht Ja. mehr vielleicht. Ich Ja. bin keine richtige Person oder diesen Beruf ist nicht vielleicht für mich. Andere können schon, aber ich vielleicht nicht. Solche Negativität wird verbreitet Richtig. dann. Und Das Führung- habe ich darüber von Mukesh gehört, dass du nicht beurteilst die Leute mittlerweile, deine Studenten oder Studentinnen. Und darüber bin ich sehr, sehr froh. Und ja. Danke, vielen lieben ja. Dank. So, Ja. also hier, jeden Tag wir sprechen über das Thema, bedeutet nicht nur die Sprache, eigentlich Ideen sind auch wichtig. Einige können Ist so. vielleicht gut sprechen, aber Ja. Ideen fehlen. Aber die anderen haben wunderbare Ideen, aber die Sprache fehlt. Aber wenn wir Ja, jeden ja. Tag sprechen, dann also helfen wir einander. So, Ja, das ist das Thema, das ist das Ziel. Und ich bin mit dir total einverstanden, dass wenn jemanden üben jeden Tag und hören, vielleicht hören ist ein bisschen sehr, sehr wichtig und vielleicht ich finde, das ist sehr, sehr schwierig, wenn vergleichen wir alle Teile und alle Module. Wenn schreiben wir eine Prüfung, dann vielleicht ich habe das relatiert, dass die höheren Modul ein bisschen nicht ein bisschen, aber vielleicht am schwierigsten Modul hören. Klar. Wenn hören wir die Muttersprachler benutzen direkte Deutsch, nicht Standarddeutsch. Und dann das macht ein bisschen anders und schwierig vielleicht. Ne? Standard und Hochdeutsch ist ein bisschen anders. Du weißt es schon vielleicht. klar. Also Ja. hören und lesen. Wir lesen etwas und dann geht die Sprache rein. Wir hören und die Sprache geht rein. Und wir Richtig. produzieren, wenn wir Ja. schreiben oder sprechen. Aber Sie Ja, ja. können produzieren, wenn Sie also viel da drin haben. Also dann, das heißt, man muss viel lesen, dann kann man ein bisschen schreiben. Man muss Das stimmt. viel hören, dann kann man auch ein bisschen produzieren. Also Ja. das ist Ich so stimme dir zu. logisch. Total, ja, du hast recht. Vielleicht, ich habe auch das relatiert und gemerkt, dass wenn wir lesen und hören, dann haben wir ein bisschen Schwierigkeit und vielleicht, wenn lesen wir mittlerweile, Verben und Wortschatz spielt große Rolle und hören ist auch. Aber wenn vergleichen wir lesen und hören, dann hören ist auch ein bisschen schwierig. Weil im Lesen sehen wir Standarddeutsch, als ich schon gesagt habe. Wenn hören wir, Sie benutzen Muttersprachler. Meine Meinung hier ist, wenn hören wir die Audio und Sendung und Äußerungen, dann die Muttersprachler benutzen
normalerweise Dialektdeutsch. Und das haben wir keine Ahnung. Ich gebe ein Beispiel, vielleicht dann alle hier verstanden. Normalerweise sagen wir ein Boy, Junge. Das ist Standarddeutsch. Wir sagen Junge. Und wenn wir verwenden Dialektdeutsch, wir sagen Kumpel. So, das ist ganz anders. Natürlich. Und im Hören, vielleicht hören wir Dialektdeutsch manchmal und manchmal Standarddeutsch. Das Ja. passiert auf jeden Fall. So hier, das ist ein bisschen schwierig. Und ich habe auch durchgefallen. Das ist schade, ein Wahnsinn im höheren Teil, aber kein Problem. Kein Problem. Ein Ding. Also Ja. wir versuchen Ich- und dann Ja, ich lernen verbessere wir und ja, jedes übe Mal. jeden Tag und deswegen bin ich vielleicht, ja, ich habe keine Ahnung, warum habe ich nicht vorher darüber geübt, aber jetzt habe ich Ja, kein geübt. Problem, Ja. endlich sind Ja. Sie da. Okay. Ja, ja, ja. Freunde, inzwischen habe ich auch eigentlich also in 18 Monaten oder vielleicht 20 Monaten im letzten, habe ich 2000 Videos gemacht. Also ich dachte, dass 2000, alle oh mein können nicht also so Geld bezahlen und dann sollten die mindestens was haben. Und dann hier kann man auch frei teilnehmen, kostenlos. Also Das das ist sehr, bedeutet, sehr gut. man sollte nicht so Ja. schlecht, also denken, Ja, dass ich kann nicht gute bezahlen. Gelegenheit. Es Man gibt muss ja- auf jeden Fall verwenden, ja. Ja. Okay, Freunde, noch jemand? Bitte schon über das Thema. Eine Person kommt hier noch. Ich kenne sie nicht, aber ich erlaube. Okay, ja. Also wer ist jetzt dran? Ja. Bitte schon. Wer ist dran? Hallo. Ja, hallo. Ja, hallo. Guten Tag. Würden Sie sich vorstellen, Stefanie, würden Sie bitte sich vorstellen, wer Sie sind? Kennen wir uns? Sie sind vielleicht heute zum ersten Mal. Wenn jemand hier zum ersten Mal kommt, dann sollte man Hallo. sich vorstellen. Ja, bitte. Ja, hallo. Hallo, guten Morgen vielleicht. Oh, Guten wie geht- Morgen. Wer sind Sie? Bitte stellen Sie sich vor. Wir freuen uns sehr. Ja. Ja, okay, danke. Ich heiße Stefan und ich wohne in Kamerun. Ich wohne in Buda, das ist eine kleine Stadt in Westkamerun, in Buda. Und ich denke, das ist alles. Okay. So, Und Sie, Aber- lernen Sie Deutsch jetzt? ja, ich lerne Deutsch seit 8 Monaten jetzt. Perfekt, wunderbar. Eigentlich der Name war neu und dann war ich mir nicht sicher, ob diese Person hier für Deutsch ist, ob soll ich ja bitte akzeptieren oder nicht. Okay, aber wunderbar. Sie lernen Deutsch und das ist das Ziel. Und Zenon, ich kann vielleicht das auch nicht richtig aussprechen, aber wer sind Sie? Also noch eine Person bitte. Zenon Pintado, also ich weiß nicht, ob ich das richtig spreche. Das ist das Problem hier. Die Leute haben Angst aber ich weiß es überhaupt nicht warum. Ich weiß es nicht, warum sie haben Angst und sie sprechen nicht. Das ist das. Also Schritt für Schritt machen alle. Das ist kein Problem hier. Also man Ja. muss nicht sprechen. Also Ja, ja. wenn man sich gut fühlt, dann spricht man. Einige brauchen Zeit. Das ist aber auch okay. Ja, Richtig. also Zenon, würden Sie sich bitte vorstellen, Sie sind auch zum ersten Mal hier. Mindestens. Für mich, ich habe kein Problem mit. Für mich habe ich kein Problem mit Sprechen, aber mein Problem ist, meine Angst ist, ich habe eine kleine Lampe für Sprechen, weil ich nicht sehr gut Deutsch sprechen jetzt. Das ist das ich Problem. weiß nicht. Ja, Ja, das ist natürlich. mein Problem hier. Ich habe relativiert schon, ne? Ich habe schon gesagt Angst. Ja, ja. Weißt du was? Schon- Ja, ja. Wir alle. Ja, ja. Also zum Das ist mein Beispiel. Problem jetzt. Ja, zum Beispiel, wir kennen einander nicht so gut. Zum ersten Mal treffen wir und dann habe ich auch ein bisschen Angst. Ich weiß nicht, also wer diese Person ist. Vielleicht er ist ein wunderbarer. Also manchmal zum ersten Mal ist das
man fühlt sich nicht so wohl. Aber dann, Schritt für Schritt, immer wieder treffen wir und dann haben wir das Gefühl, der Zusammengehörigkeit, okay, wir haben alle ein Ziel und dann sprechen wir über das Thema und wir sollten. Richtig. Ja. Ja, Klar. Wenn sprechen wir, dann wir verlassen nicht nur Angst und bauen wir auch die Schwierigkeit über das Thema etwas zu sprechen oder äußern. Dann auf jeden Fall, du musst probieren. Und es ist natürlich kein Problem, du musst auf jeden Fall sprechen. Okay? Ja, so ja. Und Zianon, Pintado, sind Sie hier für Deutsch? Ich bin mir nicht sicher. Wenn Sie mindestens Hallo sagen, dann bleiben Sie hier. Ansonsten, es tut mir leid. Ja, hallo, ich bin hier, aber ich von Philippinen. Aha, wo wohnen Sie? Ich wohne auf den Philippinen. Ah, in Philippinen. Okay, wunderbar. Also das heißt, Sie sind auch hier für Deutsch. Sehr gut. Wunderbar. Also manchmal eigentlich sind wir. Alles klar. Gut. Noch jemand? Also heute ist das Thema. Ja, Stefan, heute ist das Thema Talentförderung. Also brauchen wir das? Ist das wirklich so wichtig? Und wir alle sind talentiert, aber manchmal wir wollen etwas Neues lernen oder in einem Beruf vielleicht was erreichen. Und dann brauchen wir richtige Unterstützung. Ja, oder? Was sagst du dazu? Ja. Vielleicht Können Sie bitte die Thema wiederholen? Ja, das Thema ist Talentförderung. Also wir brauchen Unterstützung. Obwohl wir schon was können, aber dazu brauchen wir Hilfe. Wenn jemand uns hilft, dann können wir besser schaffen. Richtig. Ja? Zum Beispiel seit der Kindheit spiele ich Cricket. Okay? Aber nur in meinem Dorf. In meinem Dorf spiele ich wunderbar. Aber dann vielleicht brauche ich bestimmte Unterstützung. Ein Academy, Sport Academy oder sowas. Ja, oder Coach oder jemanden, ja. Genau. Das haben wir, ja, richtig. Also, Ja, okay, ich verstehe. Okay, heute mein Talent ist, ich liebe gerne Musik und ich singe gerne Musik. Ich habe ein Studio hier, ich habe auch Freunde, die zusammen singen. Und auch mein anderer Talent ist Fußball. Ich liebe gerne Fußball, auch Fußball ist mein Lieblingsfach. Ja, ich spiele Fußball, wenn ich Zeit habe. Aber ich bin Buchhalter von Beruf. aha, Ja. wunderbar. Ich bin Buchhalter von Beruf, aber mein Problem ist, ich habe nicht viel Zeit mit Football spielen und mit meiner Musik. Aber ich habe einige Musik, die ich schon gesungen habe. So, das ist mein Talent. So, ich kann sagen jetzt, ich singe ein bisschen gut, aber ich muss meine Stimme, was sagt man? Verbessern, oder, ja. Deutlich arbeiten, sprechen. Genau, sehr gut, wunderbar. Hier schon. Und Danke. was sagen die anderen Freunde? Also, wo liegt ihr Talent oder Wie Wozu? unterstützt sie vor allem? hat jemand ihnen also bei etwas geholfen und dann haben sie etwas besser gemacht? Noch zwei. Ich habe Freunde, wir arbeiten zusammen, manchmal am Wochenende, wir arbeiten zusammen in Singen und als ich gesagt habe, mein Problem ist Zeit. Ich habe nicht viel Zeit, weil ich bin Buchhalter von Beruf und ich arbeite so viel. Und was auch, mein Traum ist
ich werde Singer sein. Ich weiß nicht, das ist ein guter Satz. Aha. Nein, nein, kein Problem. Ich möchte ein Singer sein. जी Ich arbeite als Bürokrate nur für Geld. Ich dürfe, aber ich soll oder ich muss Geld verdienen, um meine Musik zu machen. finanzieren. Okay, Ja, das dann ist- kannst du ja Das ist richtig interessant. musizieren. Ja. Klar, natürlich. Ja, das ist Finanzielle Das ist Unterstützung wichtig, ist das auch ist Muss. Ansonsten die Familie Ja. kriegt auch. Er braucht Unterstützung vielleicht dazu. Nicht vielleicht Klar. da. Wir Das haben ist noch richtig, ja. zwei neue Kollegen heute, also Al-Shira Hamid. Würden Sie sich auch vorstellen, wo Sie wohnen, Herr Hamid? Ja, Bitte schon. guten Tag, Sir. Guten Tag, alles. Ich Guten Tag. heiße Guten Tag. Ursula. Ich bin 25 Jahre alt. Ich komme aus Indien, aber wohne ich in Neu-Delhi. Mhm. Ich kann Urdu, Englisch, Hindi und Deutsch sprechen. Seit 1 Jahr lerne ich Deutsch. Und ich bin Ingenieur von Beruf. Meine Muttersprache ist Hindi. Meine Hobbys sind Kochen, Spielen, Musik hören und Fernsehen und Sehr Fahren, Reisen, ja und so weiter. Gut, freut uns, also Sie kennenzulernen. Wunderbar. Ja, also wenn neue Personen hier kommen, dann wir alle interessieren uns auch dafür, dass wir neue Menschen kennenlernen, was sie macht, was er Ja. macht, wo Alles er klar. wohnt, was sind die Ziele oder sowas. Ja, Es ist richtig. immer interessant. Okay, und Herr Shakil, wie geht's? Hören Sie auch uns? Sie waren auch schon früher einige Male. Herr Shakil? Hören Sie mich, Mohammed Shakil? Hallo. Ja, einige Ja, hallo. Freunde würden vielleicht Sie kennenlernen. Ja. Ich habe vor hier. Ich lerne Deutsch für 6 Monate. Seit 6 Monaten lernen Sie Deutsch, okay? Und Ich wo, komme aus Pakistan. und wo sind Sie momentan? Rajasthan vielleicht erst gesagt, ne? Nein, ich bin in Islamabad. In Islamabad. Okay, sehr schön. Also wir haben hier Kollegen von Islamabad, von Kamerun, Philippines. Also Ja. Ja. Eine internationale Genau. Gelegenheit, da zu Und- sprechen. Ja. oft sehen wir auch unsere Freunde also von Deutschland. Sie kommen aus Indien, aber sie wohnen einige in Deutschland. So von Deutschland sprechen sie auch jeden Tag, machen mit. Das ist interessant, wirklich. Dann ist das eine internationale Gemeinde geworden. Ja, Freunde, Ja. würde noch jemand eigentlich dazu sagen? Heute habe ich vielleicht das Thema ein bisschen kompliziert genommen. Normalerweise nehmen wir ganz einfache Themen. Aber Okay. das Thema sollte egal sein. Ein bisschen unsere Meinung sollte man gerne äußern. Nur dann kommen wir also Schritt für Schritt weiter. Mhm. Sieht oder noch andere Freunde würden dazu sagen, bitte schon, Talent. Ja, aber ich hatte mir gedacht, das ist ein ganz anderes Thema und auch nicht schwierig, aber einfach Thema ist. Aber jetzt vielleicht, ja, dann normalerweise nehmen wir eigentlich Tag für Tag, Ja, was Tag- haben wir genau. gesehen, Was wir im Alltag sehen. Ja, ja, Natürlich. Ja, richtig. Ja. Sonu wollte inzwischen was sagen. Ich habe ja das bemerkt. Sonu aus Bihar, er wollte was sagen. Willst du, Sonu? Nein? Aber hier habe ich etwas zu tun, okay? So, Muki, ich möchte hier etwas vielleicht, als wir das Thema haben,
Forderung, okay? Unterstützung vielleicht, Genau. in anderen Worten. So hier, Mukesh, ich würde hier vielleicht etwas zu Mukesh hören. So Mukesh, können Sie sich ein bisschen vorstellen? Ja, Mukesh, bitte schon, gerne. Hallo? Mhm. Hallo, guten Tag alle zusammen. Guten Tag. Guten Tag. Hello. My name is Mukesh Kumar. Ich komme aus Indien und ich wohne in Rajasthan. Jetzt bleibe ich in Jaipur. Und mein Beruf ist Krankenpfleger. Ich lerne Deutsch seit 2 Monaten. Erneut. Aha. Und hier in Jaipur. Okay, in Jaipur. Klar, richtig. Und ja. Alles klar. Und ja. Auch? Mhm. Gut. Okay, wir haben auch Priyamvada bei uns. Hallo Priyamvada. Würden Hallo Sie, Chef. ja, wie geht's? Würden Sie dazu was sagen, das Thema? Sie wohnen in Deutschland. Ja, ein Also, bisschen. bitte. Ja, gerne, ein bisschen ist auch okay. Guten Tag alle zusammen. Heute diskutieren wir über das Thema Talentförderung. Es ist immer eine gute Idee, Talent zu fördern. Talent kann mit vielen verschiedenen Dingen verbunden sein. Talent müssen erkannt und gefördert werden. Viele Schüler sind sich über ihre zukünftige Karriere und den Einsatz ihrer Talent nicht im Klaren. Die Talentförderung hat vielen Schülern geholfen, ihre passende Karriere zu finden. Die Förderung kann von alten Schülern, erfahrenen Familienmitgliedern oder Lehrern kommen. In vielen Studien wird herausgefunden, dass Talentförderung jungen Menschen hilft, ihre Karriere zu fördern. In der Anfangsphase der Berufstätigkeit sind sowohl Ausbildung als auch Praktikum nützlich, die notwendigen intellektuellen Fähigkeiten aufzubauen. Talentförderung ist sowohl für die Arbeitssuchenden als auch für die Arbeitgebenden von Vorteil. Meine persönliche Erfahrung ist, dass ich das Schul sehr viel Glück hatte und von meinen Lehrern, Eltern und sogar von den Laboranten unterstützt wurde. Sie haben mich nicht nur in meiner akademischen Karriere gefördert, sondern auch in meinem beruflichen Erfolg. Zum Beispiel zu forschen müssen wir grundlegende Experimente machen. Und diese Experimente lernen wir, indem wir den Anleitungen vieler praktischer Experten folgen. Sie haben unsere Talent gefördert, damit wir bereit sind, etwas Großes zu tun. In meinem Heimatland wir haben verschiedene Arten von Talentförderprogrammen. Die indische Regierung führt zum Beispiel das Programm Make in India durch bei den Studenten bei der Gründung von Unternehmen und Kleinbetrieben unterstützt. Deutschland fördert Talent auch in Form von verschiedenen Schultypen wie Hauptschule, Realschule und Gymnasium. Talentförderung kann von Verbanden oder Bildungseinrichtungen, Unternehmen, aber auch von Privatpersonen angeboten werden. Hat viele Vorteile und Nachteile. Die Vorteile sind, der Mensch kann die richtigen Chances erhalten, die richtige Position zu bekommen, unterstützt die effective Communication über verschiedene Disziplinen hinweg, auch hilft bei der Bildung von Spitzenkräften,
Dann Mitarbeiter besser zu verstehen und ihre Zukunft zu gestalten. Der Nachteil ist es kann teuer sein in Bezug auf Zeit, Ressourcen und finanzielle Kosten. Ohne eine eigene Plattform erhalten viele Menschen nicht die Möglichkeit, sich zu entwickeln, was zu Frustration führt. Jetzt möchte ich meine Meinung äußern, Talents schon in der Schule zu fördern, damit verschiedene Grundfertigkeiten in den Köpfen der Schüler verankert werden können, wie zum Beispiel Kommunikation, Stressbewältigung und Aufgeschlossenheit und so weiter. Das ist alles. Dankeschön. Ja, danke. Wunderbar. Ja, Sehr wunderbar. gut. Ja. Also sehr gut Ich bin gesprochen. überzeugt. Aber ja, natürlich, vielleicht sie hat ihre Meinung äußert und ja, ein bisschen Worte vielleicht unklar, aber die Inhalt und die Meinung war großartig. Wirklich, ja, wunderbar. Also Freunde, manchmal denken wir, also ich bin ehrlich, ich will auch etwas leisten, aber die Menschen helfen mir nicht, meine Familie hilft mir nicht, meine Freunde denken auch nur negativ. Also solche Gefühle könnten wir haben, aber ich habe das ja auch von anderen gehört, deshalb habe ich das jetzt erwähnt. Wenn wir ehrlich sind, wenn wir eigentlich etwas machen, ständig fokussiert arbeiten, dann erkennen die Menschen schon, und dann helfen sie auf jeden Fall. Manchmal die Menschen wollen von ferne beobachten, ist das nur ein Stunt oder er wirklich Talent hat. Oder, ja, man kann das auch von ferne Richtig. beobachten. Wir haben nur 2 Augen, aber alle anderen haben auch 2. Also das heißt, Ja. tausende Augen beobachten uns, wir sind immer unter Scanner und wir werden beobachtet. Und nach einiger Zeit, die Menschen haben das Gefühl, ja, er oder sie ist ehrlich, er will was schaffen, sie braucht Unterstützung. Und dann kommen sie zu ihnen, dann helfen sie und sie werden unterstützt. Aber wir sollten nicht in der Eile sein, dass alle sollten nur richtig verstehen. Wir kommen auch nicht manchmal mit anderen klar. Aber im Laufe der Zeit, wenn wir ehrlich sind, fokussiert sind und das immer weitermachen wollen, dann bekommen wir Unterstützung. Egal von der Familie, Freunde oder ja, überall. Aber das ist auch wichtig, dass wir nicht einfach aufgeben. Okay, noch? Richtig, ja, ich stimme dir zu. Und ja, normalerweise habe ich auch gemerkt, wenn am Anfang mittlerweile starten wir etwas, dann haben wir ein bisschen Schwierigkeit. Wie können wir es machen und wie es klappt und wie können wir erfolgreich es schaffen. Aber wenn machen wir Schritt für Schritt und wir versuchen, wir verlassen, wir verleben nicht, dann vielleicht erfolgreich wir schaffen. Und ich habe auch viele Mal es bemerkt, wir können auf jeden Fall nicht vorgeben und versuchen weitermachen. Das ist vielleicht ein erfolgreicher Schlüssel, etwas zu haben vielleicht. Klar, richtig. Also am Anfang, früher hatte ich Stammtisch nur offline, okay, vor Corona. Wir trafen uns ständig, seit Jahren haben wir ja ständig das gemacht und jetzt machen wir auch natürlich, aber jetzt online. Also das Online-Stammtisch haben wir auch mehr als 500 gemacht, online auch. Also die Menschen haben vielleicht am Anfang nur beobachtet, macht ihr ständig oder nur einige Male und dann ist er auch. Also nicht da. Aber ich habe schon entschieden, dass wir müssen, auch wenn 2 kommen, ich bin da. Okay? Heute haben wir ein bisschen verspätet, weil wir eine Prüfung hatten. Okay? Also mir ist egal, ob andere viele kommen oder sagen großartig, das ist kein Problem.
Andere lernen natürlich, aber wenn andere nicht so viel lernen, ich lerne mindestens. Also ich habe ein Richtig. Ziel. Ja. Das habe ich vorher gesagt, ne? Wenn helfen wir mit jemandem oder wenn helfen wir mittlerweile ich helfe normalerweise eine Person, dann lerne ich auch und das hilft uns vielleicht, ne? Natürlich. Dann helfen wir miteinander. Und Das dann, ist natürlich- dann wird das irgendwann internationale Gemeinde, wie hier. Ja. Noch jemand bitte? Will jemand noch dazu was sagen? Wir haben 5 Minuten noch. Wenn jemand was sagen will, gerne, ohne Angst, ohne Panik. Oder haben wir genug geredet? Das ist dann auch okay. Freunde, wir Ja. treffen von Montag bis Samstag. Okay? Am Sonntag haben wir frei. So, jetzt. Freitag, ja. Genau. Ja, So, ja. jetzt treffen wir dann am Montag. Vielen lieben Dank, dass Sie so zahlreich kommen und dann motiviert, begeistert und Deutsch lernen wollen. Egal was Ihr Ziel ist, aber hier kommen Sie für die Sprache zu beherrschen, ja, um diese Sprache zu beherrschen. Sollten Sie ja Richtig. Ja. regelmäßig kommen, zuhören und wenn Sie etwas zu sagen haben, sollten Sie sagen, ohne Angst. Wir alle sind sehr freundlich und gute Menschen. Wir haben ein Ziel, so erreichen wir das auch. Ja. Und ich freue mich auch, das freut mich auch sehr, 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 weil ich mit allem getroffen habe und auch die ganze, ich bin sehr, sehr froh, dass ich mit ihm ein bisschen äußert und gesprochen. Das Danke ist sehr, sehr. sehr wichtig. Und, ja, und natürlich, wenn habe ich Zeit, ich komme auch und normalerweise lerne ich alleine. Wenn übe ich, die Ganze übe ich vor dem Spiegel, okay? Und ich spreche ich alleine. Sehe ich mich im Spiegel und spreche ich alleine. Und daher spreche ich und übe ich mein Deutsch. Deshalb sprechen Sie wunderbar. Ja, danke schön. Also Freunde, Sehr- wir haben auch WhatsApp-Gruppe, wenn jemand da auch ein bisschen schreiben will in der Gruppe, dann kann man ja vielleicht mir SMS schreiben oder so. Okay? Und unser YouTube-Kanal heißt German Speakers Club. Also mehr als 1000 Videos sind schon da, grammatische oder Videos oder Stammtisch-Videos. auch, Ja, German Speakers Club. Und noch andere 1000 Video habe ich. Also Sie werden auch ein In nach dem anderen kommenden Tagen. Video. Ja, richtig, ja. Das, ja, also alles auf einmal klingt nicht gut und dann verstehen die Menschen auch nicht. Also warum so viel auf einmal? Also deshalb 2, 3, sie kommen Ja. ein nach dem anderen. Aber vielen lieben Dank. Es ist Ja, so zum gut. Schluss helfen Sie auch für alle Personen, die Deutsch lernen. Und ja, das ist auch ein bisschen vielleicht normalerweise das Thema Talentförderung. Du hilfst auch so viele Menschen mit deinen Videos und auch mit diesem Unterricht Sprechen zu verbessern, üben und Unterstützung zu sprechen Versuche mehr es und mindestens. mehr. Das ist sehr, sehr großartig und ja, es freut mich sehr. Und Danke. Ja, Vielen Dank. ich bin sehr, sehr froh, dass ich mit dir auch gesprochen und getroffen. Und ja, ich freue mich auf Wiedersehen. Dankeschön, Freunde. Wiedersehen. Wir treffen uns dann am Montag. Wiedersehen bis Montag. Bis Montag. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Danke sehr für alles. Bitte schon. Montag. Ja. Dankeschön. Bitte schon.